Waldgespräch, Josef Freyher von Eichendorff. Es ist schon spät, es wird schon kalt. Was reizt du einsam durch den Wald? Der Wald ist lang, du bist allein. Du schon erbraut, ich fühl dich heim. Groß ist der Männertrug und Mist, vor Schmerz mein Herz gebrochen ist. Wohl ihr das Wald von her und hin, o Flie, du weißt nicht, wer ich bin. So reich geschmückt ist Rost und Weib, so wunderschön der junge Leib. Jetzt kenn ich dich, Gott steh mir bei, du bist die Hexe Lorelei. Ich wohne von hohem Stein, schaut still mein Schloss tief in den Rhein. Es ist schon spät, es wird schon kalt. Kommst nimmermehr aus diesem Wald. Das Waldgespräch, Text, Josef Freyher von Eichendorff, interpretiert, bildlich dargestellt und gesprochen, Lea Mümler, Paul Pleiner, Hemmer Raber, Katharina Antony und Muriel Ferner. Das Waldgespräch, Text, Josef Freyher von Eichendorff,